Jedes Mal, wenn mir jemand sagt, Shish Taouk sei ein einfaches Rezept, weiß ich, dass er es falsch macht. Der authentische Geschmack ist nur mit dem richtigen Coleslaw und der Toom-Soße möglich. Heute verrate ich die Geheimnis dieser Zutaten. Die typische Taouk-Marinade ist unkompliziert. Wichtig ist nur, dass das Fleisch mindestens 2 Stunden mariniert wird. Schneide einen Weißkohl in feine Streifen und massiere ihn mit etwas Salz und Wasser, damit er die richtige Konsistenz und den passenden Geschmack bekommt. Danach das Salz gründlich abwaschen. Dann mische Mayonnaise, schwarzen Pfeffer, den Saft einer halben Zitrone, eine halbe geriebene weiße Zwiebel und eine halbe Karotte. Dazu einen Teelöffel Essig und 3-4 Esslöffel Zuckersirup und mindestens 2 Stunden im Kühlschrank ziehen lassen. Schreib Toom in die Kommentare, um das geheime Toom-Rezept zu bekommen und genieße es.